Also gut. Ah fuck, ich hab zu wenig gehabt. Nein, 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 nein. Schwimm, schwimm, schwimm. Nein, komm drauf, komm. Schwimm, du. Ah, nein, nein, was? Schwimm. Ciao, die geilen Böcke. Hier ist der frittierte Lars mal mit einem neuen Game und natürlich auch mit einem Gast dabei, den ihr schon kennt. Sag mal hallo. Hallo zusammen, ich Genau, der Padox noch wieder gesehen. Schon lange am Hype vorbei, aber wir gehen jetzt hier ein bisschen Raft. Heisst es Raft? Ich weiß nicht. Raft heisst. Raft. Und wie ihr seht, das ist schon mal total buggy. Ich kann den Cape schiessen. Es hat kein Seil dran. Wer kennt es nicht? Aber ja, wir probieren jetzt da uns ein bisschen zu fortschreiten und haben mal gesagt, ja, wir ein bisschen zusammen gamen, why not? Und wer Raft nicht kennt, eigentlich ist das mal im Hype gewesen, aber wir spielen es natürlich, wie es ist, nach dem Hype. Weil Klicks denke ich nicht mehr, darum nach dem Hype. Und da hat es auch so einen huere Haifisch, schau, da kann man den. Oh fuck, der greift mich an, oh fuck. Der, nein, schwimm! Nein! Schwimm! Oh! Ja, ich würde sagen, einfach mal ein richtig geiles Boot. Oh ja. Ich weiß gar nicht, was eigentlich das Ziel von diesem Spiel ist. Ob's Ich glaube, einfach irgendwie ein Ziel überleben. Habe ich jetzt gibt. Ja, gemeint. Ich glaube auch. Ich weiß doch Also nicht. ich habe wirklich schon ein paar coole Bilder gesehen, auf, Coole Bilder. Wo sie richtig geile Schiffe haben gebaut. Also wirklich, ich muss wirklich sagen, ein richtiges Schiff, Alter. Palmenblätter. Aber der bewegt sich doch auch. Oh shit, man! Das ich greife mich schon wieder an. Oh fuck. Ich bin schon fast tot. Also, was? Nein! Ich hab fast die Kiste bekommen. Ga. Das ist meine, der hure Saubo. Ah, der Ja, hure das ist meine. Sau. Auf jeden Fall, ah ja, was wir noch vergessen zu sagen. Wie, dass wir es Let's Play. Die erste Folge natürlich, tun wir beide aufnehmen. Also, du nimmst schon auf, gell, Petu? Nein. Also gut. Plan. Ah fuck, stimmt. Ja, der ist jetzt ein bisschen aus der Hose, ist ja gleich. Die erste Folge nimmt also ich auf. Die zweite wird auf Peters Kanal stattfinden, die dritte dann wieder auf meinem und so weiter hin. Scheiße! Ich dachte mir, die am Anfang Murti, weißt du, beide das Gleiche, weißt du, dass beide ein bisschen wissen, hey, der Wecker geht da. Dass beide. Stimmt, Alter, wir sind ja hure blöd. Ah fuck, ich hab zu wenig gehabt. Nein, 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 nein! Schwimm, schwimm, schwimm. Nein, komm drauf, komm! Und nochmal Insel. Wir brauchen jetzt unbedingt ein Segel und einen Anker, Alter. Ja, ich kann mal. Hier auf die Insel gehen. Wurfanker. Genau. Steine. Ja, von wo bekommt man Steine? Sicher aus diesen huren feissen Fässer. Ja, wir müssen wirklich jedes Fass. Wo Stein, das ist ja logisch, es schwimmt wieder runter. Vorher Ja, wir vom müssen Wasser. echt beide fischen wie kein anderer. Du musst auf das Essen schauen, wir haben Hunger. Ja, immer Hunger. Komm jetzt, die huren Plätze. Hast du noch ein Palmblatt? Ja, neun. Kannst du mir eins geben? Ja, wie kannst du die droppen? Warte. Da, hier. Da. Aber das geht ja gar nicht direkt. Oh shit! Also, so wie die gerade haben mitbekommen, gibt auch einen Gastpart vom Herr Kilian, wenn er reinkommt. Aui! Warte. Geht's? Mach die Tür zu, noch gerade am Aufnehmen. Willst du dabei sein? Ja. Ja, kannst du einfach. Warte, kannst du einfach das Zeug. Ja, das. Fuck, ich sterbe! Ich sterbe! Hast du Essen? Wegen? Ja, hast du Essen? Nein, gar nicht. Ja, ich kann nicht. Ja, ich kann mit dem Hammer drauf holzen. Oh fuck. Ich hab dann wirklich einen drauf geholzt. Alter, kommst du? Alter, ich sterbe! Ich kann nicht mehr. Schwimm, du! Ah! Nein! Nein! Was? Schwimm! Nein! Alter, halt da, halt da, halt da! Ich bin da. Was passiert, wenn man Ich stirbt? bin dran. Hast du Fressen? Eben nicht. Ich bin auch am Sterben, langsam. Ja, langsam. So. Ich lasse mich jetzt einfach als Heimvorteil und komm daher, brätsch die Kohle. Komm daher. Ja, bist du ja tot. Hä, aber der greift mich gar nicht mal an, ich glaub, der hat Ich will Schiss. Nein, schau, der hat Schiss. Oh, Scheiße, oder doch nicht. Der kommt auf die Fresse, Alter. Ja, einfach null Leben. Ich glaub, man kann gar nicht sterben. Wo? Kolle, oh fuck, Alter. Ja, warte. Ich gehe schon immer zum Heim, ich, Alter. Ich glaub, das ich hat die Hose drungen, du. Oh, der sehe ich. Das sehe ich. Aber ich kann das hure Fass nicht aufheben. Ja, komm mal zu unserem Boot. Ja, aber ich kann ja nichts machen, ich kann nicht mal das Fass aufnehmen. In Ja, iPhone. warte, ich lege mein Zeug her. Jetzt kannst du. Warte, ich tu beenden mal. Ja, Spiel Was? beenden. Ah, Nein! Jetzt habe ich, ich jetzt hab ich das Raft abgestürzt. Bist du kein bereit? Nein, meine mehr. Bist du echt reingekommen? Ja. Hat niemand anderes gesehen? Nein, ich bin einfach reingekommen. Ohne Witz. Aber schau, der Hai ist schon wieder nie. Ich weiß. Hast du Der hat's aufgegeben. Hast du geschissen? Ja. Ich glaube, du hast Hab ich schnell auf den Ring Frau. Ja, ist ihm richtig auf den Ring geschissen. Ich wette, kaum bin ich im Wasser raus, kommt er. Dann möchte wieder wie ich ins Wasser pissen. Alter. Ah, der Hai ist wieder da! Nein! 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 Oh. So, gib mir du die Fischerrute, ich fange an fischen. Jetzt Da brauche ich kannst- noch ein Seil. Kühe bretschen. Kühe-Teuchel. Kühe Teich. Oh Eh nichts fuck, ich haben. hab Durst. Aha, der hat Musst Ey, Salz wir müssen Wasser unbedingt- gurgeln. Nein. Alter, halt mal das hure Boot an, das Zeug ist schneller als. Ja, ich hab Ich schnell. sehe, Kollege. Kollege, wo ist der Oh Hai? nein, ich bin so dumm. Ist der Hai Unser dumm? Boot. Ja. Oh unser fuck, Boot. dass ich. Ja, eben darum habe ich gesagt, ich vor allem, ich bin gestorben. Ah, ich bin drauf. Jetzt kannst du Oh mich fuck, mal. der Hai kommt, der Hai kommt. Warte, ich hab's mal angehalten. Oh, der hat mir gleich ein Viertel gebissen. So mehr nicht. Sechs Vier. Holz. Du mal angeln. Ah, nice. Ja, vier Palmenblätter. Schon ein Hure, ich bin schon wieder auf die Schnur geflogen. Kann man eigentlich der Hai bräteln? Alter, Vogel, hast du eine Knarre? So puff. So Zeug wegsaften, Alter. Alter, das hure Mistviech, Alter, ist schon wieder da. Oh, ich weiss. Kannst du hier auf das Hurenboot über? Oh, warte, das hol ich mir. Während der Hai Kannst dort sicher am Alter, wär ich schon fast wieder verreckt. Oh, das. Kann man das abholzen? Probier mal. Stone Axe, das habe ich gemeint. Hast du mir ein bisschen Holz? Fuck, das Zeug geht unter! Ah, wo ich wahrscheinlich drauf fahre. Ich hab's auch Da drauf wäre ein Nest gewesen, Alter. Wir hätten können pennen. Also, das wär's gewesen mit dem Let's Play. Ihr könnt jetzt schon Nein. zuschauen, wie ich verrecke. Und er auch. Schaut beim Padoxen vorbei, alles hier schön verlinkt, irgendwo eingeblendet und so weiter. Natürlich auch bei mir abonnieren, bei ihm natürlich auch, vorbeischauen, liken, auf Instagram, Snapchat, alles was geht. Wenn ihr mich wollt unterstützen und schaut auch beim Kili vorbei. Muss noch die Birnen drin haben, ich weiß nicht, ob man die sieht. Salut zusammen. Ja, wir hätten es gesehen. Auf jeden Fall. Schaut da bei ihm vorbei, das wäre das erste Let's Play gewesen von Raft. Das zweite kommt auf seinem Kanal und ja. Viel Spaß oder bis zum nächsten Mal, der geile Böck. Aui, Hilbi, Hilbi. So tonight we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. There's no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you.